Green gown. A home that's full of parties, fun and laughter. Teeny weeny grumpy feelings pass by. A big surprise, it's a smile. Wiggling, jiggling, giggle buckets giggling. Heute ist etwas Besonderes los im Grünbeeriwald. Es ist nämlich Baumknuddeltag. Der Giggelibag und das Igeli Poppy sind ganz aufgeregt. Sie sind nämlich zum allerersten Mal dabei. Und schon macht der Onkel Eule eine feierliche Ansprache. Na, herzlich willkommen zu unserem traditionellen Baumknuddeltag. Es wäre schön, wenn auch die beiden Neuen einfach grad wollten mitmachen. Wir sind dabei, ruft der Giggelibag und rennt mit dem Poppy zum Start. Der Baumknuddeltag ist cool! Was ist überhaupt so ein Baumknuddeltag? Fragt der Giggelibag. Der Onkel Eule erklärt's. An diesem Tag geben alle der Natur eine dicke Knuddelumarmung. Den Tier, den Stein und vor allem den Bäumen. Das Poppy giggelt laut raus. Es hat noch nie einen Baum umarmt. Darf ich das auch zuerst mit dir üben? Der Giggelibag findet das eine super Idee. Achtung, fertig, Knuddeltraining! Fang nicht einfach an, ich komme grad! Giggelt der Giggelibag und fliegt davon. Oh je, mine. Jetzt hat's Poppy niemand mehr zum Üben. Wobei, Wer will den dicken Poppy-Knuddel? Das Häsli schielt einmal scharf auf die spitzigen Stacheln und sucht eine Ausrede. Füstli, Füstli. So machen das die coolen Häsli. Das Poppy ist aber kein cooles Häsli und sucht grad jemand anderen zum Knuddeln. Zum Beispiel den Barry. Aber auch unser Bär hat Angst vor den spitzigen Stacheln. Füstli, Poppy. Also das war auch keine rechte Umarmung. Hat's denn gar niemand, der mit dem Poppy üben will? Vielleicht der Claude? Aber wo ist unser Elch? Wieso will mich niemand umarmen? Die fiesen Vögel wissen, warum. Und bägen zum Poppy mitten ins Gesicht. Denk, weil du ein stacheliger, kratziger Kaktus bist. Das Poppy versteht die Welt nicht mehr. Haben die etwa Angst vor seinen Stacheln? Ich hab gemeint, der Knuddeltag sei für alle, auch für mich. Oh, das arme Poppy. Der anderen Tier vom Grünbeeriwald ist es nie recht. Der Festtag ist eine richtige Katastrophe geworden. Und genau in dem Moment kommt der Giggelibag von seinem Ausflug zurück. Ah, ich hab schon Schiss gehabt, ich sei zu spät. Zu wem könnte ich ins Knuddeltraining? Oh je, mine, das kommt glaub nicht gut raus. Oder doch? Ach so, jetzt ist es klar. Igeli Poppy seine Stacheln sind ganz fein. Sie stechen nicht, sie kitzeln. Hey, ich will auch. Ich gehe. Und ich erst. Jetzt wollen plötzlich alle eine dicke Poppy-Knuddelumarmung. Und die fiesen Vögel schauen ein. Der Onkel Eule sagt: So, fertig jetzt mit dieser Überei. Jetzt fangen wir an. Unsere Bäume wollen endlich auch dran kommen. Der Claude umarmt das Poppy noch einmal. So ein Igelknuddel ist einfach das Allergrößte. Und dann machen alle einen Kreis um die grosse Grünbeere-Tanne. Achtung, fertig, Knuddel! Darf ich noch mal so einen Poppyknuddel besser gut?